Alkohol ist in großen Mengen super ungesund, ich weiß, wissen wir alle, aber es wird trotzdem gut und gerne mal sehr verharmlost. Das macht Alkohol mit deinem Körper und das ist jetzt Evidenz-based. Nervenschädigung, Schädigung des Kleinhirns, Erkrankungen der Mundhöhle und des Magen-Darm-Trakts, Speiseröhrenkrebs, Zungen- und Mundkrebs, Magenkrebs, Erkrankungen der Leber, Fettleber, Leberzirrhose, Leberkrebs, chronische Bauchspeichelentzündung, Herz-Kreislauf-Erkrankung, Herzmuskelschwäche, Herzrhythmusstörung, Bluthochdruck, sexuelle Dysfunktion, Störung der Blutbildung, Schlafbezogene Atemstörungen, Schwächung des Immunsystems, Hautprobleme, Schädigung des ungeborenen Kindes während der Schwangerschaft, psychische Folgen, Depression, Angststören, ADHS, Persönlichkeitsstörungen. Das sind alles die Auswirkungen, die Alkohol haben kann.